Herzlich Willkommen zu einem neuen Stream, nach langer Zeit, also nach zwei Wochen schon wieder. Ich muss mein Karstum Duke of Death maim, Alter. Hab ich auch gerade irgendwie gedacht. Ach, wir müssen rechts. Nee, wir müssen links. Hast du Windschatten ausgestellt? Nee, ist halt eigentlich anders. Weil du irgendwie gerade kein Schild Windschatten bekommst, deswegen wundere ich mich. Ah, Nevermind jetzt. Wie jetzt hab ich gesagt hab. Raffenkopf. Bombastic Sight Eye. Ja, warte Bunti, ich kann gleich lesen, was du gelesen hast. Sprachen lernen, Bubble. Was du geschrieben hast. Was du gelesen hast. Genau. Oh mein Gott. Nein, ich hab einen Fehler gemacht. Ah, okay. Mir fliegen beigebracht. Ey, du scheiß Passant. Ich bin aber gerade ziemlich nah an deinem Arsch. Hättest du gerade gemerkt? Ich hab genau den selben Fehler gemacht wie du. Ich weiß auch nicht. Oh, danke. Hi. Nein. Wir haben uns gegenseitig. Wir haben uns beide gedreht, Digga. Wir haben uns beide gleichzeitig gedreht. Ey, du F***er, geh weg. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich hab dich voll reingerast. Nimm die Kurve zur Früh, Digga. Die Esel kommt. Sass. Oh mein Gott, wieder das. Oh mein Gott. Ich glaube, du das Auto verpackst. Oh nein. Nimm ein Taxi, wo du mich richtig rasiert hast. Okay, alles klar. Jetzt geht's los. Let's go. Let's go. Sprachen lernen, Bubble. Ey, Ecke schließen und ich nicht, Digga. Weil ich nicht mehr sehen konnte, so richtig. Ich konnte dich tatsächlich früher sehen. Ich hab kein Auto. Nein. Hey, schrei noch lauter. Hi. Hi. Ich hab mich selber in den Weg zu... Ich hab diesen scheiß Oldtimer nicht mehr gesehen und voll vergessen, Alter. Sonst wär ich weggekommen. Nein, nicht durchschießen. Hallo, ich will eine Waffe in der Hand haben, du F***er. Hey, Mann, du Scheiße. Ecke, ja. Ah. Digga, was war denn da wieder los? Ich hab raus, dass ich die Waffe weggetan und dann... Nee. Oh, hi. Ich komm hier nicht weg. Faaaaaah. Naja, Digga, du hast halt Dingstast. Die hab ich mich schon direkt geholt. Ich hab ne fette Dame überfahren. Iiiiih. Alter, yo. Tschüss, Digga. Was hast du denn gemacht? Tiiiih. Oh nein. Oh, oh, oh. Oh mein Gott. Und dann auf einem Boing. Und dann dreht man sich, wie ich gerade gemacht hab. Und dann macht man einen 360 und dann kann man einfach weiterfahren. Oh Gott. Oh mein Gott, wenn du eine Laterne mitnimmst, ne? Das ist ein lustiges Rande. Ja, ich mach die ganze Zeit Unfälle, Junge. Oh Gott. Kurzer Drift. Ach du heiliger Bim Bam. Nein. Genau in der Kaufe. Die war so in die Ampel reingefahren. Ja. Oh mein Gott, man muss jetzt clean landen. Hilfe. Und ne, ich klatsch einfach drauf. Minus fünf Punkte. Ja, du musst clean landen, sonst kriegst du minus fünf Punkte. Lobe. Oh, ich bin gegen Bob. Hahahaha. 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 Oh, mit Rechtsklick. Ja, mit Rechtsklick. Steuerung ist Kacke von dem Heli. Du musst halt ihn tatsächlich mit einem Heli abschießen. Oh, da auch doch nicht. Und du stirbst einfach. Hahahaha. Wo ist er denn? Oh, bist du hinter mir? Nein! Hab ihn. Hahahaha. Ich hasse ihn. Ich bin aus der Seine runtergesprungen. Hast du bis runtergesprungen? Ja, ich bin an dem Dings mit meiner Haut. Ich laufe einfach so runter. Oh. Chillig. Hahaha. Er fliegt nicht mal und ist tot. So, ich hab geflogen. Ich wollte grad bei Bunti landen. Hab ich gestorben. Hahaha. Okay, Marcel. Stirb, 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 stirb wieder. Ne, ich muss in der Hand haben. Nein! Er hat mich einfach geschlagen. Er hat das Auto genommen. Dinger, fahr doch nicht weg. Heißt doch. Ja, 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 ja. Jaaaa! Hahaha. Gut greifen. Äh, nach dem Game möchte ich auch mal weg. Alles klar. Egal. Ich hab gedacht, ah der ist oben auf der Etage. Dann kannst du doch reingehen. Ey, ja. Genau. Alles klar. Er hat mich schon wieder mit der... Hahaha. Ihhh. Hihihihihi. So. Hihihihihi. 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 Was ist das dran der Lache, Jungen. Hatt dir die Scheibenwischer angemacht? Hat jemand die Scheibenwischer angemacht? Jemand, die Scheibenwischer an, Jungen. Hihihihi. Hihihihi. Ich muss aber sich noch mehr lachen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Huh! Oh... Nein! Wir klagen jetzt, du denkst ihn ab, ich denk ihn auch ab. Bewegt! Sprühe mal raus. Bitte nicht auf mich fliegen. Ich hab keine Waffe in der Hand. Lass du die Kapta nehmen. Die Kapta, warum muss man die nicht gerade zunehmen? Der Hölf fliegen und das war tot, wenn man auch die Kapta nicht fliegen kann. Meine Fresse, das geht doch gar nicht. Ja, ich habe meine Sorgerin. Soll man sich darüber freuen, ich weiß es nicht. Eigentlich nicht um einen Zocker-Freund. Jetzt wirklich nicht. Sei doch mal froh, dass der Eki bei Aufmerksamkeit kommt. Geh aufmerksamkeit! Ja! Juhu! Eki, ich hab mich über die Aufmerksamkeit. Mein Alter, gib mir die Aufmerksamkeit. Eki, ich kriege auf meine Kamera raus. Auf mich! Stock ich zurück! Ich bin... Ich bin... Oh mein Gott, heiliger... Vorsicht, ich komme! Aua, doch nicht. Oh mein Gott, ich bin runtergefallen. Hahahaha! Ich hab's gesehen! Und dieses Platten ist aufgegangen. Eigentlich ist mein Plan aufgegangen, ihn abzulenken, dass er wieder abgelenkt ist, dass er runterfällt. Da war noch Fahrradfahren. Essen, ja. Du hast gesagt, du bin fertig mit Essen und auf einmal sag ich... Ja, da musste ich halt noch ein Nachtig essen. Hahahaha! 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 Plan ist, du läufst nach rechts, ich lauf nach links. Ja. Evil? Evil! Evil... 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 D Dann macht er mir keinen Schaden und dann macht er mir einen Headshot Schaden. Komm Digga, das hast du! Quack, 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 quack! Ich bin ein leichtes Spiel, wiggle, wiggle! Fuck, schau! Digga, ich bin so dummer ADHS. Ja, Digga, ich bin so dummer ADHS. Teil Bulli spielt auf einmal auch GTA. Muni, mach mir nicht nach! Du fette Sau! Ich seh's nur auf Discard. Ich hab keine Muni mehr. Ich bin 1HB. Komm ich denn da hoch? Links, rechts, oder aus? Ab und Katschen. Oh nein, nicht runter! Gibt's deine nicht, das... Alter! Nee, nee, ich bin auch tot! Nee, das ist unfair, ich bin genau scheiße gespawnt. Ich bin jetzt wieder tot. Oh nein, ich hab nochmal gefickt. Ich will sowas von sterben! Oh, das war die fette Taste. Ah, ich hab's geschafft. Ich hab kein Auto mehr, weil das auf dem Dach liegt. Ah, ich kann's trotzdem ausführend machen. Oh mein Gott, ich hab schon die ganze Zeit auf weitere... Das gibt's doch nicht! Nichts! Herzlichen Glückwunsch! Nein! Hey, du fette Sau! Ja, ich hab ja gar keinen zu tuten. Ah, ich hab wieder rausgedreht! Egal, Windschatten regelt. Ich hab Verkehr hoch eingestellt. Und ich blüffte weg. Ah, scheiße, da hätte ich links gemusst! Nee, geradeaus, geradeaus! Oh mein Gott! Du musst da rein! Tschüss! Bist dran vorbeigefahren! Ah, ich komme gleich! Nein! Was drück ich mir hier parat? Ich drück die 7 anstatt die 8! Oh mein Gott, wie dumm! Nee! Ah! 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 Ich bin tot! Ich stürze ab! Nee! Oh mein Gott, wie dumm! Ah, geh doch rüber! Nein! Oh mein Gott! Oh! Oh Gott! Pff! Oh mein Gott! Ich bin ganz knapp hinter dem Arsch! Hey! Nein! Jetzt hast du mich gedreht! Die werden so schnell! Oh mein Gott! Das Teil wird so schnell! Oh mein Gott! Nee! Jetzt bin ich auch rausgefallen! Oh mein Gott! Oh nein! Alter, wie schnell er sich dreht manchmal! Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Oh! Frontflip! Ach du heilige Banane! Ähm! Wie sollte man das eigentlich überholt nehmen? Oh! Traktor! Hey! Oh mein Gott! Ich bin gestorben! Ich habe erst gedacht, ich fahre gegen den Traktor, weil das wäre sonst passiert, aber ich bin gegen den Stein gefangen! Nope! Ich bin nochmal tot! Na, so! Oh! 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 Tschüssi!